Oh ja, das ist aber ganz schön wackelig, Rosi. Also ich würde an Ihrer Stelle hier nicht rübergehen. Da sind wir ausnahmsweise mal einer Meinung, Bienchen. Ich heiße Willi und nicht Bienchen. Ein Sturm kommt auf uns zu. Wir sollten uns beeilen, bevor das Unwetter losgeht. Sonst werden wir alle klitschnass. Nun denn. Na, die traut sich was. Es hat auch seine Vorteile, wenn man wie ich schlechte Augen hat. Man sieht die Gefahren nicht und macht sich keine Gedanken darüber. Auf geht's. Ich schaff das schon allein. Oh je, das ist keine Brücke, das ist eine Rutsche. Dankeschön. Oh nein, Rosi. Na, mit euch zusammen erlebt man ja vielleicht was. Ich fühle mich wie frisch geschlüpft und 20 Jahre verjüngt. Na los, Bienchen, komm, bringen wir es zu Ende. Oh, das ist ganz schön wackelig. Willi, komm, wir halten die Brücke fest. Wir helfen Ihnen. Ja. Oh je, die Brücke ist gebrochen. Was machen wir denn jetzt? Gib mir doch mal die Ranke darüber. Hier, Rosi. Und jetzt? Jetzt gib mir einen kleinen Schubs. Ja, Maya, jetzt will ich auch noch fliegen. Ich wusste gar nicht mehr, wie viel Spaß das macht. Da fühle ich mich gleich noch mal 20 Jahre jünger. Rosi. Ihr solltet das auch mal probieren. Es gibt nichts, was mehr Spaß macht. Wer hätte das gedacht? Ich fühle mich jung und elastisch wie eine Larve. Kommt, ihr Bienchen, nicht schlapp machen. Eins, zwei, eins, zwei. Das ist lustig. Ja. Aus. Ja. Wir haben es geschafft. Der Teich, meine kleinen Bienchen. Aber in welchem Baum wohnt mein lieber Bert? Ruhen Sie sich ein bisschen aus, Rosi. Ich finde ihn schon. Hoffentlich bin ich willkommen. Hallo, meine kleine Rosi. Hallo, Bert! Ich kann zwar nicht gut hören, aber ich freue mich riesig, dich zu sehen. Und ich kann dich nicht gut sehen, aber ich freue mich auch. Das hier sind Willi und Maya, Willi und Maya, meine ersten Freunde. Freude, aber auch Zeit. Ich meine, so alt wie sie sind. So ein freches Bienchen. Jetzt aber schnell rein, wir wollen doch nicht nass werden. Oh, das war aber knapp. Oh ja. Bert, machst du immer solchen Krach, wenn du schläfst? Das hat auch seine Vorteile, wenn man allein wohnt.